Wir wünschen dir natürlich alles Gute zum Geburtstag. Okay, wir wünschen dir everything that's good to your birthday. Thank you. From the best German guys, the girl is not. In English, Germany, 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 Germany. Entschuldigung. Germany. Entschuldigung. Du musst ja Deutsch sagen. Ja, du musst du sagen. Du hast es gerade auf Englisch geschrieben. Also natürlich von den besten deutschen Jungs, of course from the best German guys. Oh, yeah. Weil das Mädchen nicht im Baum ist. Because the girl is not present. Okay, now she is. Also von ihr natürlich auch, alles, alles gut zu tun. Of course from her, all the best, too. Yes. Und wir wünschen dir, Wir wünschen dir viel Gesundheit. Wir wünschen dir sehr gut, gesundheitlich. Okay. Und dass alle Wünsche in Erfüllung gehen. Dass alle Wünsche in Erfüllung kommen. Dass alle Wünsche in Erfüllung kommen. Und einen Haufen Kinder. Und viele Kinder. Oh, mein Gott. Thank you. Thank you.